Thailand demonstrierten Uiguren, Tibeter und Hongkonger gegen die Unterdrückung von Minderheiten der Chinesischen Volksrepublik. In Washington protestierten Uiguren gegen die Maßnahmen der chinesischen Regierung. Die Uiguren forderten die USA und die internationale Gemeinschaft auf, ihre Stimme gegen China zu erheben. Die chinesische Behörde zur Bekämpfung von Korruption gab bekannt, dass sie eine Untersuchung gegen den ehemaligen Justizminister Fu Zhenghua eingeleitet haben. Letzte Woche wurde der ehemalige stellvertretende Minister für innere Sicherheit Li Jun aus der Kommunistischen Partei wegen Korruption ausgeschlossen. In einem medial inszenierten Schritt stellt Tunesiens Präsident Said eine neue Regierungschefin für sein Land vor. Die Universitätsdozentin Bouden soll in den nächsten Stunden oder Tagen ein neues Kabinett präsentieren. Ihre Machtbefugnisse sind derweil nur eingeschränkt. Der Senatsausschuss für Außenpolitik der Vereinigten Staaten hat laut einer entsprechenden Twitter-Mitteilung mit neuen Sanktionen gegen die Türkei gedroht, falls neue Abkommen mit Russland abgeschlossen werden sollen. Noch vor kurzem hatte er bestätigt, für das Vizepräsidentenamt kandidieren zu wollen. Doch nun kündigte der philippinische Präsident Duterte seinen politischen Abschied an, möglicherweise zugunsten seiner Tochter. Serbien und das Kosovo haben nach der von der EU vermittelten Beilegung des Streits über Autokennzeichen am Samstag mit der Aufhebung der Grenzblockaden begonnen. Die Zahl der Todesopfer bei gewalttätigen Auseinandersetzungen in einem Gefängnis in Ecuador ist auf mehr als 100 gestiegen. Nach Polizeiangaben wurden mehrere Insassen durch Schüsse und Handgranaten getötet.